Theory on the track. Trap Kinderzimmer, Trap Kinderzimmer, Trap Kinderzimmer, Trap Kinderzimmer. Was ist da bloß drin? Was ist da bloß drin? Was geht ab und herzlich willkommen zu einem brand new Video auf meinem Kanal. Und heute ist es endlich soweit. Ich habe lange drauf gewartet. Ich werde das erste Mal fliegen in einem fucking Plane und das nach Japan. Let's get it, ey. Boys and Girls. Ich bin so aufgeregt, das kann man sich nicht vorstellen. Ich habe wirklich ein bisschen Schiss, muss man sagen. Aber der Hype ist real. Ich werde fucking Tokio sehen und ich sag's euch ehrlich, man, I'm fucking hyped. Ich habe auch schon Koffer und so weiter gepackt, wie man sehen kann. Ich werde euch auf jeden Fall vlogmäßig mitnehmen und dann werden wir mal schauen, wie es da abgeht. Also, let's get it. Wir sind jetzt fucking in dem Flughafen durch die Sicherheitskontrollen. Die haben mich komplett auseinandergenommen. Ich musste meine ganzen elektronischen Geräte nochmal rauspacken, weil ich in meinem großen Koffer hatte. Das hat schon mal nicht so funktioniert. Ich sag euch ehrlich, ich habe richtig Panik. Wir werden es gleich sehen, wir werden es filmen, wenn ich anfange zu heulen oder so outpasse, ne, dann wird es auf jeden Fall aufgezeichnet. Ja, wir sind drin. Ich sag dir ehrlich. Wir sind einfach drin, Junge. Direkt am Wing. Direkt am Wing. Scheiße, ich kann direkt da rausgucken, wenn der sich so biegt, Junge. Ich kriege übertrieben Panik, Junge. Also ich sag dir ehrlich. Das ist Julian. Wie ist die Lage? C. Oh, scheiße, Junge. Die Lage ist C, Junge, wie immer. Also ich sag dir ehrlich. Das ist nichts für mich. Oh, fuck me, ey. Oh, wir haben ja alles. Guck mal, Kiste. Ey, man kann so schlafen einfach. Ist ja wunderbar bequem. Direkt eine bekommen, Junge. Vorne war richtig gut, da wollte ich bleiben. Aber da waren einfach nicht meine Plätze, Junge. Da hättest du wieder. Aber hier ist gut, wir sind nah am Flügel. Wenn es abbricht, dann so weiterhin. Also, wir sind safe. Wo kommen die Masken raus, Junge? Zeig mir, wo die Masken rauskommen. Ich brauch die jetzt schon. Da kommt keiner. Da kommt keiner. Guck dir das, schneid mich bloß an, Alter, halt mal. Schneid mich bloß an. Ja, Junge, ich sag dir ehrlich, Junge. als Autist ist es natürlich wieder schwieriger als normaler Mensch. Fucking starten. Wir fucking starten. ベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。Attention all passengers. We will be taking off shortly. Thoughts build up Please until ensure I that your can't hear. seatbelt is That my securely mind fastened. fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Okay, es geht los, Jungs. Es geht los, Jungs. Wir drehen uns. Seid doch nicht so nervös, Alter. Wo ist wieder Höhe? Oh fuck. Oh shit. Ach du Scheiße. Das ist ja nett, man doch gekommen. Wir wollen nur. Alter, shit, das ist ein Auto geworden, Junge. Up in the sky, Junge. Wir wollen immer noch, ne? Oh shit, wir schweben. Oh shit. Oh shit. Oh, der Wind. Oh, fuck, wir sind in der Luft. Digga. Junge, wir schweben einfach, Junge. Nee, wir fliegen. Frag mich wieder die Debatte an. Shit, Junge. Shit. Junge, das sieht aus wie in so einem... Was ist das für eine Puff? Das sieht aus wie ein Game. Warum fliegt der jetzt so eine Steilkurve, Junge? Oh, shit. Ich glaube, es geht wieder runter. Junge, guck mal, da ist einfach jetzt... Junge, wir sind einfach schräg, Junge. Wir sind einfach schräg, Junge. Da ist so ein... Mal die Urlaubssuche. Ah, das ist ja wie so ein Videospiel, Junge. Geil aus. Wir sind in der Luft, Jungs. Sieht einfach geil aus, oder? Alter, Junge, der soll mal höher gewinnen, Junge. Der geht wieder runter, Junge. Guck mal, der schwimmt so. Wir sind fast an der Wolken, Junge. Okay, Freunde, ich werde jetzt abschalten. Ich muss mir erstmal dran gewöhnen an den Arsch hier. So, zum Glück nur ein kurzer. Ach nee. 13 ist vom. Junge, das ist vom Berg, Junge. Ich hab noch nicht den Berg von oben gesehen. Junge, wo ejecten wir? Lass mal Electrical. Das ist ein Terminal, Junge. Junge, ejecten. Fuck you, Junge. Okay, Junge. Ist aber gut, Junge. Es geht. In dem Sinne. Wünsch mir Glück. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop. Unplug, feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't. Jetzt ist der Pilot wieder gefordert. So, vorhin war nur Autopilot. Jetzt kommt es aufs Skill an. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me. Der kommt gut. Nur so eine Steinmine.
Steinmenschen bauen. Eisenerz abbauen. Oha. Halt den ruhig! Nicht so tief, Rüdiger! Keine Kapriolen. Rüdiger, bitte. Keine Spirenzchen. Hast du das gesehen? Das war kein Meter. Oh shit, Junge. Nicht so tief, hab ich gesagt. Wir sitzen auf. Oh mein Gott. Boah, Das ist die Landebahn. Das macht der gut, das macht der gut. Der kommt, der kommt. Ah. Hey. Oh. Wir gleiten noch. Wow. Ach, Junge. Mach doch Bremse, Junge. Ah, Junge, guck mal, wie die hochgehen. Der Typ hat's einfach gemacht, Junge. Einfach Macher. Rüdiger, bester Mann. Ich sag's euch ehrlich, gar kein Akt gewesen. Ja? Gar kein Akt gewesen. Tokio, einmal nach Tokio fliegen, überhaupt kein. Ich hab mir gedacht, Junge, ich sterbe. Jetzt sterben wir bei Autofahren. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some Sei better der days. Graf, Cause Junge. all I want, Sei der Graf. I believe in the better days. Spür ihn! Spür ihn! Das wird doch niemals passieren. Gut aus, oder? Das geht niemals, Junge. Das wäre doch zu perfekt. Ah, Junge, knapp Der war gut, Junge. Eigentlich nochmal ein Hundi rein, Junge. Eigentlich nochmal ein Hundi rein, Junge. Eigentlich nochmal ein Hundi rein. Das war ein Barrel Flip, Junge. Wo hast du den denn schon her? Was ist das denn, Junge? Spür den. Nee. Aber jetzt. Jetzt kommt er. Doch, Junge. Der kommt, Junge. Bist du doof? Das ist ja nichts, Junge. Zum Glück kann man das mit Kreditkarte aufladen. Der kommt gleich, oder? Ja, besser, Junge. Egal, komm. Jetzt oder nie. Das ist doch
Junge. Du musst den vorne packen, ne? Nein, hinten, Junge. Vorne stellst du den wieder hin, Alter. Nein, nein, nein. Aber kannst du auf dich haben. Oh mein Gott. Nein! Lass mich mal machen jetzt. Junge, ich hab so viel Geld reingesteckt. Hör auf, Junge! Doch, der muss, Junge! Ich bin schon bei 50 Euro! Den lass ich ja jetzt nicht versommern, da, Junge. Der kommt. Ich bin raus. Ich bin nach Hause. Junge, ich hab noch nie so eine Verarsche gesehen. Also, das war's wirklich komplett. So, Freunde, das war's mit dem ersten Tag. Ich werde mir jetzt noch genüsslich meine letzte Zigarette rauchen. Das ist übrigens unsere Location, so. Für eine kleine Seitengasse, wo wir so unser Airbnb haben. Der Flug wirklich war ziemlich anstrengend, deswegen wir sind jetzt auch alle im Arsch. Aber der war überhaupt nicht schlimm. Also für meinen ersten Flug am Anfang hatte ich Panik, aber dann, wo wir dann in der Sky waren, nach so 5 Minuten ging das dann auch und dann konnte man gut auf jeden Fall hier hinkommen. Ja, wir haben jetzt schon den ersten Tag erlebt, waren dann so ein bisschen in der Arcade Hall, haben so ein bisschen was gegessen, aber das war es jetzt auch. Das heißt, jetzt wird gepennt, es wird auch schon wieder Tag, wie man sehen kann, und morgen werden wir dann uns mal so ein bisschen die Stadt angucken, auch vielleicht feiern gehen, schauen. Es wird auf jeden Fall crazy mäßig. Ich werde euch auf jeden Fall mitnehmen. Seid auf jeden Fall gespannt, was für Vlogs noch folgen. Ich will unbedingt auch noch so ein paar Tuning-Autos sehen. Wir wollen Akihabara sehen, wir wollen Shibuya sehen. Also es kommt auf jeden Fall crazy mäßiger Shit. Also in dem Sinne, macht nicht zu dolle, ich bin raus. Skr!